nochmal Fußball. So einen wie Jürgen Klopp, den lässt man sehr ungern ziehen. Einer, der elektrisieren und motivieren kann, der einem das Gefühl gibt, etwas ganz Besonderes zu sein, der immer an die Grenze geht, ohne komplett drüber oder lächerlich zu wirken, was in der verrückten Fußballwelt gar nicht so einfach ist. Klopp, der Mann der großen Worte, der aber auch oft genug Wort hält. Liverpool hat er nach schwierigen Jahren zur Meisterschaft und Champions League-Sieg geführt. Tja, so einem, dem sagt man nur unter Schmerzen tschüss. Aber heute, nach dem letzten Spiel mit den Reds, war es soweit. Valerie Krall. Es ist schon etwas Besonderes, wenn Fußballfans dir ein eigenes Lied widmen. Das Jürgen-Lied gibt es schon seit ein paar Jahren. Aber heute singen sie es hier besonders inbrünstig. Jürgen Klopp hat sichtbar Spuren hinterlassen in Liverpool. Hat in mehr als 8 Jahren als Trainer den Verein wieder in die Erfolgsspur gebracht und dabei die ganze Stadt mitgerissen. Er hat den Club verstanden und er hat Freude und Enthusiasmus zurück nach Liverpool gebracht. Es ist, als würde man seine große Liebe verlieren. Oder seinen Vater oder Onkel. Und so strömen sie heute an die Anfield Road, um ihren Helden zu verabschieden. Das ganze Stadion zollt Jürgen Klopp Tribut. You'll never walk alone, rufen sie ihm zu. Ein letztes Mal. Der Meistertitel war längst außer Reichweite. Trotzdem beschert die Mannschaft ihrem Trainer einen 2:0-Sieg gegen Wolverhampton. Nach dem Abpfiff wendet sich der Trainer dann an seine Fans. Ich bin so glücklich über euch, die Atmosphäre, über das Spiel, darüber Teil dieser Familie zu sein, einfach über uns. Ein emotionaler Abschied nach 8,5 emotionalen Jahren. Genau damit ist Jürgen Klopp, bye bye, Klopp, bei den Liverpudlians so gut angekommen. Er hat uns im Nirgendwo abgeholt und hierhin gebracht. Wir können nur hoffen, dass es so weitergeht, denn er hat uns den Glauben geschenkt. Von den 30 Spielen, bei denen ich bis jetzt war, war das Tragischste. Es war einfach... We're so glad that Jürgen is a Red. We're so glad he delivered what he said. Jürgen said. Wem heute die Worte fehlen, dem bleibt zumindest das Jürgen-Lied.